Der Winkler gwinnt zwar die Wahl zum Burgermeister, aber d'Sophia macht Schluss mit ihm und mit ihrem Video zwingen sie ihm nachher, dass er von seinem Amt zurücksteht und verschwindt. D'Maja möcht en Maispeis bache, aber der Philipp vermasselt des und schenkt ihrer dafür nachher en Haufe andere. Der Michi schenkt dem Josef e schöne, aber kratzige Westen und der ruiniert's beim Waschen. Die Moorschreiberin und die preißische Apothekerin lesen den Roman, der wo ihr eigentlich zu hoch is. Der Hubert singt am Sunnter in der Glotzen bei die Bredlspitzen und möcht auf die Weis seiner preißischen Tochter das Lampenfieber austreiben vor ihrem Vortrag in der Schul. D'Rosi möcht wieder die erschte Burgermeisterin werden und d'Sophia die zweite. Der preißische Autodieb und sei preißische Mutter möchten, dass die Großmutter ganz bei die Dirken unt bleibt, weil s' wegen der Gesundheit eh nimmer im Standl arbeiten darf. Und ihre preißische Tochter möcht in Lansing bleiben und auf ihren preißischen Buam aufschauen.